Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guten Morgen. Jetzt erkläre ich Gewürze für die Gesundheit. Erste, Koriander. Koriander stammt vermutlich aus Südeuropa und rund um das Kaspische Meer. Auf Englisch heißt es Koriander. Die Vorteile von Koriander sind Überwindung von Verdauungsstörungen, kann als Arzneimittel zur Behandlung von Husten und Erkältungen verwendet werden. Senkung des schlechten Cholesterinspiegels, Verbeugung von Blutarmut. Korianderpflanzen können bis zu einer Höhe von 2000 Metern über dem Meeresspiegel wachsen. Das Ernten für Koriander kann erfolgen, indem man die Koriandersamen trocken und von selbst fallen lässt oder sie ernten. Bevor sie Samen fallen, was durch Pflücken der Stengel der Koriandersamen geerntet wird. Zweite, Ingwer. Ingwer Zygiber officinalis Stammexperten zufolge aus dem tropischen Asien, das sie von Indien bis China ausbreitet und als Zutat in Getränken, Kochgewürzen und traditionellen Arzneimitteln verwendet wird. Ingwer wurde von den austronesischen Stämmen verbreitet, indem sie ihn auf Reisen mitnahmen und in jedem Garten auf dem Insel platzten, die sie während ihrer Reise besuchten. Diese Gewohnheit führt dazu, dass sich Ingwer auf den Philippinen und den Maluku-Inseln verbreitet, denn in ganz Indonesien wie Sumatra, Java, der Insel Papua bis zur Straße von Malaka. Getrockneter Ingwer ist ein Stück Ingwer, das getrocknet wird, indem die Faser, die dünne Scheiben geschnitten wird, verdauen. Dieser Tipp ist aus traditionellen Märkten sehr beliebt. Ingwer gedeiht in einer Höhe von 0 bis 1500 Metern über dem Meeresspiegel mit Ausnahme der Elefanteningswehr einer Höhe von 500 bis 950 Metern. Die Vorteile von Ingwer beugen Eierstockers vor, lindern Husten, verringern das Risiko von Herzerkrankungen, verringern das Risiko von Darmkrebs und raugen Durchfall vor. Dritte, Indonesien ist das größte Lieferland auf dem internationalen Pfeffermarkt. Die Ursprünge des Pfeffers sind der Welt bekannt. 1492 entdeckte Kolumbus die Pfefferpflanze in Westindien. Seitdem wurde Pfeffer der Öffentlichkeit bekannt. Schon im Mittelalter wurde Pfeffer zu einem wichtigen Gewürze und König der Handelswelt. Die Verbreitung von Paprikapflanzen ist in den Tropen mit Niederschlagmengen von 1000 bis 3000 mm pro Jahr sehr weit. Die Ernte erfolgt, wenn die Paprikafrucht reif ist, was an ein oder zwei Paprikasamen erkennbar ist, die sich rötlich verbrannt haben. Pfeffer sollte in der Sonne getrocknet werden, um eine gelblich-weiße Farbe zu erhalten. Vorteile von Pfeffer enthält Antioxidantien, reibungslose Verdauung, verhindert Bakterien, erhält die Immunität und enthält eine Reihe von Vitaminen. Vierte, Zinn kann in einer Höhe von bis zu 2000 Meter über dem Meeresspiegel wachsen. Zinn wird gut produzieren, wenn in Gebiet mit einer Höhe von 500 bis 1500 Meter über dem Meeresspiegel gepflanzt wird.
Sie mit einem anderen Namen Cinnamon Aromaticum ist eine einheimische Pflanze aus Burma und kommt häufig in Zentraljava vor Kebumen, Baturaden und Purwokerto. Die Verarbeitung von Zim ist sehr einfach und reicht aus, in Subtrocknen, bis einen bestimmten Feuchtigkeitsgehalt erreicht. Diese Verarbeitung erfolgt, indem die Zimtrinde geschält und anschließend von der Außenhaut gereinigt wird. Die gesundheitlichen Vorteile von Zim sind mit starken Antioxidantien wie Polyphenolen beladen, entzündungshemmend, reduziert das Herzinfarktrisiko, verbessert die Insulinleistung, kontrolliert den Blutzucker. 5. Kardamom. Kardamom ist ein wichtiges Gewürz für verschiedene Arten der Küche und wird auch in der traditionellen Medizin häufig verwendet. Diese aus Südasien stammende Art von Kardamom soll sich wild in der Region Malaysia verbreitet haben. Die Kardamom-Art erfolgt, nachdem die Pflanze 1 bis 2 Jahre alt ist, bis zu Altern von 10 bis 19 Jahren. Die Frucht ist rund und misst 1 cm in Buschhellen über dem Boden. Vorteile von Kardamom: Überwindung von Bluthochdrucks. Als Kräutermedizin ist Kardamom dafür bekannt, bei der Behandlung von Bluthochdrucks wirksam zu sein, die Auswirkungen chronischer Krankheiten zu lindern, die Verdauungsprozess zu rationalisieren, ein Medikament gegen bakterielle Infektionen zu sein, Karies zu behandeln und Mundgeruch vorzubeugen. 6. Nelke. Nelke ist ein auf Maluku beheimatetes Gewürz, das von vielen Eindringlingen angegriffen wurde. Nelkenanbaugebiete in Indonesien umfassen Ostjava, Maluku, Insel Sulawesi, Ost Kalimantan bis Ost Nusa Tenggara. Nelkenpflanzen eignen sich in einer Höhe von 0 bis 900 Meter über dem Meeresspiegel oder auf einer Höhe von mehr als 900 über dem Meeresspiegel gelegen, mit einem Landstrich, der dem Meer zugewandt ist. Die Nelkenverarbeitung erfolgt durch Nassortierung, die unmittelbar nach Ankunft der Nelken am Verarbeitungsort durchgeführt wird. Diese Sortierung erfolgt, indem die Blumen von dem Stillen getrennt und an verschiedenen Stellen platziert werden. Die Vorteile von Nelken sind Knochenstarkung, Gegenmittel gegen Magengeschwüre, Stärkung des Subsystems vor Krebs, Beseitigung schädlicher Bakterien und Atemerfischer. 7. Dieser Baum stammt und wächst weit verbreitet in Südostasien wie Burma, Indochina, Thailand, der Malaysischen Halbinsel, Sumatra, Kalimantan und Java. In Indonesien wachsen Lorbeerbäume wegen ihrer Blätter in Garten, Höfen der Menschen und anderen Agroforstgebieten. Diese Pflanze ist vom Flachland bis in die Berge mit einer Höhe von 1800 Meter über dem Meeresspiegel zu finden. Lorbeerblätter werden auf natürliche Weise getrocknet, indem sie in einem trockenen, feuchten und heißen Raum aufbewahrt werden.
Der Raum muss auch gut belüftet sein. Vorteile vom Lorbeerte Blättern ist Behandlung von Diabetes, Senkung des Zuckerspiegel, Senkung des schlechten Cholesterinspiegel, Bekämpfung von Entzündungen im Körper, Beschleunigung die Wundheilung. 8. Kersenus. Kersenus soll aus Malaysia stammen. Dank ihres starken Baumes breitet sich die Kersenus schnell in anderen Gebieten aus, sowohl mit hohen Niederschlägen als auch mit sandigen Boden. Kersenus wächst gut auf Kalksteinboden, Sandboden an der Küste. Sie kann aber auch auf weniger fruchtbaren bis fruchtbaren podzolischen Boden und auf Latosolenboden wachsen. Trocknen Sie die Kersenus in der Sonne und schälen Sie dann die Kersenuskerne aus der Schale. Vorteile der Kersenus erhalten die Gesundheit des Herzens, gut für die Verdauung, erhalten die Widerstandskraft des Körpers, überwindet vor Ekzemen und heilen von Wunden. 9. Kreuzkümmel. Kreuzkümmel ist eine blühende Pflanze, die aus der östlichen Mittelmeerregion bis nach Ostindien stammen. Kreuzkümmel kann gut in Gebieten mit kühlem Klima wachsen, wie in Nordindien, Nähe den Auslaufen des Himalaya, aber auch in Mexiko und Thailand im Überfluss. Kümmelsamen werden vor der Verarbeitung in der Sonne getrocknet und anschließend geröstet und zerkleinert. Vorteile von Kreuzkümmel: behandelt Bluthochdruck, Hypertonie, behandelt hohen Cholesterinspiegel, hält und Blutzuckerspiegel aufrecht, hat eine entzündungshemmende Wirkung, bekämpft Infektionen und schützt die Leber. 10. Muskatnuss oder Myristica fragrans ist eine Pflanze, die von den Banda-Insel Maluku stammt. Muskatnusspflanzen können im Allgemeinen in Gebieten mit einer Höhe von etwas 0 bis 700 Metern über dem Meeresspiegel mit einem ziemlich hohen Niederschlagsbedarf wachsen. Diese Pflanze kann in der Regel bis zu einer Baumhöhe von 5 bis 15 Metern wachsen oder sogar 30 Metern erreichen. Der Trocknungsprozess dauert 6 bis 8 Wochen. Muskatnusssamen können zu Pflanzenöl, Kräutern und Kochgewürzen verarbeitet werden. Vorteile von Muskatnuss: erhalten Sie die Gesundheit des Gehirns, reduzieren Sie Schmerzen, überwinden Sie Verdauungsprobleme, erhalten Sie die Mundgesundheit und überwinden Sie Schlaflosigkeit. 11. Kencur. Es wird geschätzt, dass es aus dem tropischen Asien kam, sich dann überall ausbreitete und in Indonesien ankam. Kencur ist eine kleine Versammlung, die in Tiefland oder Berggebieten gedeiht, wo der Boden locker ist und nicht so viel Wasser. Die Anzahl der Blätter von Kencur nicht mehr als 2 bis 3 Stück mit entgegengesetzter Anordnung, die auf den Bodenoberfläche liegen wachsen. Das Trocknen von Kencur wurde unter Verwendung eines Solaruntertrockners durchgeführt, bis der Wassergehalt von Simplica Kencur weniger als 700 betrug.
Diese Trocknung zielt darauf ab, die Hartkeit von frischen Kenchur-Rhizom zu verlängern. Vorteile von Kenchur: Kokosnussel und Kenchur. Kenchur wird aus Kräutermedizin hergestellt, erhält die Energie und erhöht den Appetit.